Ruf dir mal hier, du ruf dir mal, Carlos! Carlos, komm mal her hier für die Kamera! Komm mal her! Komm her, guck mal in die Augen nochmal hier. Aber guck mal in die Augen, Carlos! Oh, ein richtiger Danking! Guck mal einmal jetzt noch in die Augen, Carlos, in die Augen, in die Augen gucken! In die Augen, für Deutschland! Sieg heil, Adolf! Mussolini! Geh mal hier wieder, geht's ab, Carlos! Und grüße alle... Mancellos! Bussi... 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 Deutsch-Italienische Freundschaft! Ooooooh! Was mit Bushido? Bushido! Bushido! Wenn du nie auf meine Hochzeit kommst, ne? Komm ich auch nie auf deine! Versprochen! Das ist der Bushido-Gamester-Rap. Wir machen Rap mit meinen Friends. Und meine Crew ist fast so groß wie deine. Ich hab hier keine Freunde, sondern nur Freunde. Oh yeah. Scheiße, ich muss hier nicht mehr was machen, ich hab mir voll wehgetan. Uhhh. Mach, mach mal. Deutsche Stahl, kalt und hart. Ey. Riech mal, so riecht Spucke von Lacoste. Nee, Alter, ich hab keinen Bock, Lacoste. Ey, hör mal auf, ey. Ha, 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 ha. Kalo, ha, ha, ha. Ich hab nicht mehr so eine Lacoste, ne? Wie, Kosta? Nichts. Geh mal da rein, frage mal, ob die dir eine Lacoste schneiden. Ja, so will die mitkommen mit der Kamera. Komm mal mit, na Hochteil jetzt. Ich versuch, ob ich das höre. Ey. Ich will alle euren Namen auf dem Biede stehen haben. Und den Namen meiner Frau hier auf dem Sack an, ihr will ich noch wachsen lassen. Ich hab hier gebraucht, das ist aber nicht. Schreib mir jetzt hinten ein in den Bus. Hinten einsteigen kannst. Sonst lässt er mich nicht mehr. Mann, da sind meine Security schon. Ich könnte euch auch schon mal gewesen, oder? Irgendwie so'n... So'n Pallemann haben wir jetzt mal anmachen. Jungs, den packen gerne in den Hals und brechen. Genick. Aber ich bin dein Guder, ne? Ich bin ja kein Tierqueler. Verstehst du? Du bist ja echt verballert gar nicht. Ich hab nur geraucht, Mann. Du verballert, sie kommt erst, wenn Mama sagt, schmeißt ihr die Liebespülen rein, ey. Und da? Das ist schön. Entschuldigung. Und da?